Wieder noch Respekt vor Vater Staat, wieder Respekt vor dir. Puh, wenn ich scheiß Uniform rotzig, Alter, hast du gerade gesehen? Ich rotz da raus, weil ich gar kein Problem damit habe, mit so Huren. Fass mich nicht an, du Fixer. Fass mich noch einmal an. Und dann wirst du einen Ball in die Fresse kriegen. Und dann? Was und dann? Dann kann ich dir versprechen, dass du tot bist. Durch das 666-Kartell, du Fotzenkopf. Was kommt?